Okay, und da sind wir jetzt. Im WM-Finale 2014. Und es trifft Deutschland auf Argentinien. Ein Klassiker. Auf geht's. Das Duell der Giganten. Und die Deutschen könnten zum vierten Mal Weltmeister werden. Oder die Argentinier zum dritten Mal. Und dat mit die Deutschen gleichziehen. Auf jeden Fall ward's e Krönung für beide Mannschaften, gell? Schweinsteiger, Mertesacker. Und Higuaín, schau dir das an. Higuaín im Alleingang. Hummels verfolgt ihn. Und Higuaín. Neuer war besser. Agüero. Und Agüero, nächste Torchance. Und es war ein Foulspiel. Gelbe Karten gegen Philipp Lahm. Der brutale Handschuh. Ein Mörder. Da war er gnadenlos. Gibt Freistoß für die Argentinier. Messi. Und in die Mauer. Messi. Weil natürlich für den Messi, gell, war das eine Riesenkrönung. Mehrfacher Weltfußballer. Jetzt auch noch Weltmeister. Klose. Wieder Klose, Philipp Lahm und Garay. Und dieser Klose, gell, ist mittlerweile Rekordtorschütze bei Weltmeisterschaften. Allerdings hat er vier Weltmeisterschaften braucht dafür. Ein Gerd Müller hat bloß zwei braucht. Mustafi. Abgeräumt. Klose. Passt schon. Higuaín. Wo bleibt Messi? Und da ist Messi. Hummels klärt es. Müller. Klose. Wieder Müller. Hernandez. Romero. Der Held aus dem Halbfinale, gell? Schmelzer. Mertesacker. Und Philipp Lahm. Und der kommt nicht. Argentinien lauert. Was war das? Ein Foulspiel von Higuaín. Das war grad ein bissel Körpereinsatz, gell? Das gehört dazu. Mascherano. War nix, selber gefallen. Rojo. Jawohl, Rojo. Und war nix. Zabaleta. Was ist das für ein Aufstand? War nix, gell? Knappe Sach. Klose. Immer noch Klose. Und wer klärt das jetzt? Garay. Der Klose, gell, der hat einen neuen Spitznamen. Der heißt Kadaver. Agüero. Di Maria. Und Kun Agüero, der macht es. Das ist die Führung für Argentinien. Aus dem Nichts raus. Das war Agüero zum ersten Mal. Und er spielt ab auf Di Maria. Mehr oder weniger. Und dann kriegt er nochmal einen super Pass in den Rücken vom Verteidiger. Und diesmal war Neuer chancenlos. Auf jeden Fall heißt es jetzt 1:0 für Argentinien. Mertesacker. Khedira. Auf Müller. Und das war gut gemacht von Mascherano. Higuaín, Foulspiel. Und zwar vom Herrn Schweinsteiger. Das dürfte Rojo sein, oder? Jawohl, Rojo. Der Außenverteidiger. Rojo. Müller. Der klärt das erst einmal. Klose. Der laufende Tote. Springen kann er. Mostarvi. Schmelzer. Und Garay. Agüero, der Torschütze. Messi. Higuaín. Und Hummels gegen Messi. Schmelzer. Zurück auf Neuer. Higuaín. Immer noch Higuaín und, oida, zeig mal, der geht rein. Eine Riesentorchance. Und eine Riesenparade. Agüero. Und scheinbar haben die Deutschen diesmal ihren Meister gefunden, ha? Mostarvi. Gibt Einwurf für die Südamerikaner. Fernandes. Garay. Auf Rojo. Zeit lassen. Paar Minuten. Agüero. Das ist Messi, schön. Messi. Oida. Was für e Torchance. Und war nix. Ever Banega. Und es ruckelt. Banega. Banega. Oida. Der Neuer rettet zum wiederholten Male. Und es gibt nochmal Ecke. Wieder ausgeführt von Messi. Okay, er beendet die erste Halbzeit und es steht 1:0 für Argentinien. Und die Deutschen zu keinen Torschüssen gekommen, gell? Und sie meckern schon. Oida. Ich würd sagen, unsere Aufstellung lassen wir. Passt soweit. Schneller Konter. Mal vielleicht noch ein bisschen mehr Unterstützung. Positionswechsel. Sorgt für mehr Verwirrung. Okay, weiter geht's. Zweite Halbzeit im Finale. Und Argentinien führt. Di Maria. Higuaín. Und es startet Messi. Di Maria. Fernandes. Zeit schinden. Romero. Rojo. Messi. Agüero, oh. Er war fast durchgekommen. Agüero. Und Agüero kommt wieder zum Abschluss. Was war denn das jetzt? Zurück auf Zabaleta und Romero. Zeit schinden. Zabaleta. Ever Banega. Oh. Das sollte am besten nicht passieren, gell? Sonst, glaub ich, kann's krachen. Agüero. Wieder gegen Philipp Lahm, gell? Sein Gegenspieler. Klose. Müller. Oida, schon wieder austeilt. Philipp Lahm. Mit einem schlampigen Pass. Das war nix. Schweinsteiger. Mertesacker. Und Philipp Lahm. Verzweiflung, ha? Mertesacker. Zurück auf Hummels. Was treiben die? Schmelzer. Schweinsteiger. Und den Deutschen geht scheinbar die Idee aus. Messi. Rojo. Agüero. Glück gehabt. Schmelzer klärt es. Zabaleta. Hummels. Özil. Immer noch Özil. Und Schmelzer über links. Und es is, Alter. Knappe Sach. Net möcht en Elfmeter oder was? Verschwind. Es gibt bloß Ecke, oder? Jawohl. Und Klose geht runner. Es kommt Podolski. Zu dem geht Mustafi. Dafür kommt Großkreuz. Und Kroos kommt für Khedira. Sie setzen auf Sturm, gell, die Deutschen. Und ich muss zugeben, dieser Kroos spielt für Deutschland besser als für Bayern. War nix. Über alle hinweg. Abstoß Neuer. Schweinsteiger. Ja, los durch. Schmelzer. Und wieder Mascherano, der Abräumer. Schweinsteiger und Ever Banega dazwischen. Und das war Di Maria, gell? Den Deutschen abgeräumt. Gibt die gelbe Karten. Scheißegal. Wart einmal, die warten nicht. Ich möcht nämlich wechseln. Und zwar geht jetzt Agüero runner. Und dafür kommt Lavezzi. Und da bring ich noch, pass auf, Palacio. Ich setz auf Sturm. Auch wenn ich führ. Scheißegal. Palacio. Hummels. Und Palacio kämpft schön. Scheiße. War klar ein Foulspiel. Wobei, so schlimm war das nicht. Großkreuz. Messi. Und Higuain, schau den Pass an. Higuain und liegt die Entscheidung. Da hat er zu lang gebraucht. Palacio. Lavezzi. Und die Argentinier wollen die Entscheidung. Özil. Abgeräumt. Das war nix, gell? Und es gibt nur 3 Minuten, Ref. Das heißt, die Deutschen müssen jetzt was machen. Ein Lucky Punch. Hummels. Der klärt das einfach mal. Palacio. Ever Banega. Lavezzi, geblockt worden. Özil. Okay, pfeift ab und Argentinien ist Weltmeister. Zum dritten Mal.